Ja, sorry zusammen. Ich muss es zugeben, ich habe mir da jetzt wirklich ganz leicht mit ein, zwei Bierchen müssen antrinken. Aber jetzt bin ich soweit. Jetzt spielen wir durch das neue Vengeance Map Pack. Call of Duty Black Ops 2 natürlich. Schnell das Mikrofon ein bisschen müssen verschieben. Da ist selbstverständlich der Crown Cletus oder der Chris. Schon länger her, wo ich allein habe gespielt. Wir spielen aber im bekannten Modus Domination, wo ich gerne noch mal gerne spiele. Aber momentan sicher Search and Destroy. Das wäre gerade ein schöner. Das wäre ganz ein schöner. Uplink wäre nämlich das Remake von Summit. Schnell schauen, meine S&D-Klassen hier. Die habe ich aber schon noch gerne. Und ja, Chico. Ich nie gedacht, dass ich eine Burst SMG so gerne habe. Aber die geht gut. Die geht wirklich gut. Also, jetzt ist es am meisten so, dass so ein bisschen Tryhards immer die neuen Karten bekommen. So wie ich ja natürlich auch einer bin. Und meistens läuft es noch ein bisschen eigenartig. Ich sage es jetzt mal so. Meine Finger sind auch nicht ganz warm. Aber das wird ja keinen Unterschied machen. Ich finde es aber noch wicked, wenn so irgendwie eben oder Facepalm anstemmen schauen, aber seine Videos noch, die sind cool. Und ja, was er aber erzählt, ist schon eine ganz andere Welt als ich hier vor meinem kleinen Bildschirmli. Yeah, also ich freue mich richtig, also es ist geil, es ist wirklich geil. Da ist das Boxy für den Tomahawk schön auf über zu schiessen. Da hat es eine schöne Situation gegeben mit dem Handgranatli drüber. Schnell schauen, ob das eventuell noch geht. Ja, voll, das scheint noch zu gehen. Jetzt kommen die hier eventuell schon. Hätten wir einen. Links ist noch einer. Oder vielleicht ist es auch der Kollege. Beim B ist scheinbar keine Sau. Ein bisschen Gegner vorkommen. Ja, genau, ich gehe helfen. Wir können es, wir können es, wir können es. Double Kill, Double Kill, Double Kill. Yeah, schön. Hey, das ist doch schon mal nicht schlecht gelaufen. Jetzt schauen, dass wir hier von hinten nicht aufgeräumt werden. Da kommt einer. Da ist irgendjemand, einer hinter uns. Ja, die kommen von hinten. Du hast hinten einen mit dem Schali am Ballern. Sieht geil aus, sieht wirklich geil aus. Leck, ist das cool. Sind die oben drauf, oder was? Ja, da habe ich einen. Zwei, schon wieder ein Double Kill. Wunderschön. Also, ja, die Map, die spielt sich schon noch ähnlich. Wir können's. Oh, das war jetzt weniger gut gewesen. So viel zum Ähnlich. Ich muss unbedingt schnell mein Package mal kommen. Schon geil, schon geil. Ich muss sagen, ich habe viele gute Erinnerungen an die Map, wie schon mal erwähnt. Das könnte jetzt aber zur Ende nicht so gute Erinnerung werden, wenn jetzt so mein Care Package abkassiert wird. Ein Sentry. Das kommt gut. Die können wir hier aufstellen, ja. Oh nein, nein, nicht aufgestellt, shit. So, komm. Die soll anfangen rasseln. Oh, ja, der hat auch schon pre-fired auf einen anderen Typ vor mir. He. Schnell schauen, ob ich hier einen reinwerfen kann, dass sie gerade ein bisschen geblendet werden. Irgendeiner hat es auf meine Sentry abgesehen. Schau, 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 die kommen von hinten. Oh, yeah! C4 ist immer ein schöner. Und? Und? Sieht geil aus. Ich finde, es sieht stylisch aus ohne Schnee. Ich muss sagen, meine Sentry ist da. Ah, mal. Dort hinten haben wir einen. So, zwei Knarren sind immer super. Muss ich zugeben. Nein, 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 shit. Ja, das war ein bisschen weit geschossen gewesen, hä? Okay, Scorpion ist noch härter. Ja, ich würde sagen, ich probiere hier auch noch eine andere Knarren aus, weil wir sind ja offensichtlich dermassen am Gewinnen, die Siechen haben keine Chance, oder? Nein! Ah! Der hat die gleiche Idee gehabt. Scheiße, und ich habe, glaube ich, nie eine Flak Jacket dabei. Also komm, egal. Schau mal, der Anfang ist nicht schlecht gelaufen. Ihr kennt ja die Map sicher noch, oder gibt es auch viele, die Dinge nicht gespielt haben? Oh, fuck, das gibt's nicht. Schon aber ein bisschen leid geschossen, muss ich auch zugeben. Gibt es viele, die Black Ops nicht gespielt haben? Ja, aber wie gesagt, die Map, die ist 1A. Oh, wo ist jetzt da gewesen? Wo ist der gewesen? Oben drauf. Shit. Ah, das B weiss ich auch, die Scheibe. Ich ziehe unten durch, ich ziehe unten durch und versuche hier irgendetwas zu verteidigen. Ja, wir werden hier aber schön. Ja. Ah. Irgendjemand ist ein Gegner. Da ist aber auch abkassiert worden. Oder nicht? Achtung, da um die Ecke. Yes! Ziehen wir weiter. Achtung. Ja, einfach nicht im Ecke campen. Das ist wichtig. Einfach nicht im Ecke campen. Hahaha, ist geil, dass der noch gelangt hat. Also, das ist eine effektive Strategie, würde ich sagen. Einigermaßen dafür gehen, sich gut platzieren. Oh. Dort waren mehrere gewesen, habe ich gesehen. Wo ist der Typ? Wo ist der Typ? Der hat's, hä? Ja. Scheiße, sorry Jungs, das war ein bisschen leid, mich da anzuschauen, ich glaube es, ja. Aber ich habe es wenigstens probiert, ein bisschen zu sniperle. Okay. Dort raus sollte man nicht laufen. Schön der Splitscreener hier, hä? Saubere Arbeit leistet er hier, der Defender. Okay. Ich versuche hier ein bisschen reinzukommen. So. Also. Was, jetzt verlieren wir das B? Das ist doch schlicht unmöglich. Also, der ist schlecht gezogen. Nein, schade, das wäre der dritte Double Kill gewesen, aber eben, wer, wenn, was, zählt alles nicht. Da kommen wir sicher noch rauf, ja. Schön, wir sind recht am Führen drücken. Die armen Siechen haben keine Chance, sozusagen. Ah, das war jetzt unnötig gewesen. Schön. Oh nein, Flak Jacket. Ja, weisst, die Tage, wo mein Aiming mal gut ist, sind eben schon schöne Tage. Aber das ist ja nicht so tragisch, würde ich sagen. Weil wir sind hier absolut schön in Führung. Nein! Oh shit, ich bin des Todes! Nein. Shit! Nein! Nein, jetzt bin ich sicher noch Final Kill Cam. Oh shit. Keine Ahnung, wenn man so etwas überlebt. Aber es hat geklappt. Zack. Gute Sache, gute Sache. Die Map war schon früher richtig genial gewesen. Und ja, ist das Gleiche. Schade, habe ich kein HG. Schade, habe ich kein HG. Aber ich habe wirklich, glaube ich, überall C4 drin montiert. Das heisst, dass ich möglichst schnell da vorne muss ziehen. Vielleicht ein bisschen mit der EMP nehmen und jetzt schauen, ob ich doch drüber schiesse. Yes, wie früher, der geht. Schön, aber das C hat ihn gleich gelangt. Okay, machen wir doch das so. Schnell schauen, von hinten kommen sie. Die werden schnell da sein, es werden sicher auch HGs zu fliegen zu kommen. Okay, der ist überrascht worden, so ist eben richtig. Also. Wo sind die Siechen? Wo sind echt die Scheiben? Cool, also, dann lassen wir hier das Päckchen kommen. Das ist eine altbekannte Location. Ich gehe schnell hier hinten, dass hier kein spawnet. Weil das natürlich leid, wenn sie jetzt hier von uns weggedrückt werden. Wobei, sie haben jetzt A eingenommen. Von dem her ist sie sicher. Komm, gib mir das Päckchen. Wäre cool, wenn mal etwas Schönes drinnen ist. Aber eine Death Machine nimmt man auch immer gern, auf jeden Fall. Okay, und wo sind die Scheiben? Oh, da ist gerade einer nebendran, hä? Da ist reingezogen. Pre-Firing. Kann man immer gut machen. Oh, jetzt kommt schon wieder eins. Hey, nein, das hagelt Punkte, das ist schön. Ja, rein von dem her gibt's für mich hier nicht so viel zu tun. Ja, sorry, ich bin ein bisschen defensiv. Das hure Päckchen, dass man immer muss warten muss. Was ist das? Ein UAV? Ja, etwa. Weißt du, ich kann das nicht aufnehmen. Ah, wir sollten auch den richtigen Knopf drücken. Wow, was für ein Noob hier. Aber ich habe gute Waffen, bin gut ausgerüstet. Sollte jetzt einfach nicht gerade abkratzen. Ah, ja. Der Typ hat dort schön gewartet. Das Gute ist halt einfach wirklich, dass Death Machine auch noch hast, wenn du abkratzt. Das wissen wir ja schon seit längerer Zeit. Und ich würde sagen, du jetzt einfach mal ein C4 hinterher schießen und hoffen, dass da einer verwünscht wird. Aber leider nein. Hey, das gibt's ja nicht. Nicht ein einziger Hitmarker. Also, das Motto ist nicht aufregen. Das Motto ist cool bleiben. Leck du mir, geht mir das auf die Eier. Aber ja, sie sind sich auch richtig am Eincampen, weil es wieder mal schlechte Teams sind. Es sind wieder mal schlechte Aufteilungen. Ich mache einfach ein bisschen Unterstützungsfeuer hier. Sie scheinen vor Seite zu kommen, hä? Achtung, ja, der zieht ganz hinten durch. Ja, wow. Also, ja, mal, den nehmen wir, ich würde sagen. Kommt er durchs Gebäude? Alles schon? Nein, er geht hinten rum. Ja, da ist er am Raufklettern. Nein, jetzt bin ich für nichts da hinten, egal. Einer scheint beim C zu sein, nein, auch nicht. Wow, hey, ich habe schon lange keinen Kill mehr gemacht. Wenn das so weitergeht, wird es auch bei dem bleiben. Sie trauen sich gar nicht wirklich raus. Mal, jetzt habe ich mich halt reingetraut. Zwei, zwei, shit, schade. Ja, also es ist wieder mal ein sehr einseitiges Spiel. Eigentlich so wie die meisten. Entweder das bekommt man unglaublich aufs Maul oder wird richtig gerockt. So, kleiner Assist. Oh, dort hinten wäre auch einer gewesen, hä? Was machen wir jetzt hier? Ja. Der hat den Haken geschossen, der Bursch. Der Kollege ist abgekratzt. Ja. Okay, ich werde hier angegriffen von überall. Das Messer funktioniert gut, muss ich sagen. Also gehen wir auf Frontal. Sie werden eh seitwärts kommen, vielleicht sogar von oben. Wir kennen die Spots. Haben sie echt ein Spyplane da oben? Sie spawnen dort hinten. Wow. Nein, nein, das ist ein schlechter taktischer Moment gewesen. Die Frage ist, ob jetzt einer von hinten kommt. Ja, voll, einer von hinten kommt, schade. Ja, easy. Also, schaut. Immerhin ein 26-10, das erste Game. Wunderschön. Zweimal Abschluss-Killcam. Und ja, Summit halt. Auch eine klassische Black Ops 2 Killcam. Dort ist der Letzte, dann wirst du selber auch gut aufgeräumt. Aber mal haben sie gut gemacht. Mir sind jetzt nicht wahnsinnige Unterschiede aufgefallen. Ist farblich aber noch interessant. Ich meine, die Schneekarten sind von gewissen Richtungen verhasst. Mir spielt das eigentlich nicht so eine Rolle, kann auch absolut stilvoll sein. Aber er hat so auch gut ausgesehen. Also, wir haben noch schnell einen hinten drin, würde ich sagen. Und sorry für die, die sich auf State of Decay gefreut haben. Heute gibt es kein da für das Video und vielleicht dann noch das versprochene Gran Turismo. Ich habe ein bisschen im Internet recherchiert und es sieht so aus, als würde das G27 funktionieren. Bin gespannt. Also jetzt muss ich jetzt das Care Package noch schnell rausnehmen, weil es geht mir einfach zu lang, ich bin zu fest abgelenkt. Das sind meine Speed, Score Streaks, weil ich es meistens eh nicht weiterbringen, ist das optimal. Aber das ist nicht das erste Mal, wenn ich das erzähle. Ich könnte eigentlich noch einmal für Uplink stimmen, aber es wird, glaube ich, ja, Kauf geben. Ist, glaube ich, gut, oder? Oder auch mal so, wie ich es im Trailer gesehen habe, schön Insel-Style, schön freundlich, schön farbig. Ja. Blabli, bla bla. Für ein Spielen ist es eben aber schon noch lustig. Auf der anderen Seite. Also ja, eben, auf der anderen Seite keine Ahnung, jetzt habe ich auch ein bisschen den Faden verloren beim Zuschauen, wie sich hier die Map aufbaut. Gibt es einfach gleich noch die kleinen Frustmomente. Oh ja, dort hinten ist richtig etwas am Go. Komm, gib mir den. Yes. Mit einem kleinen Double Kill gestartet. Das macht doch wirklich Spass. Oh, mit dem MMS. Ja, die kann ich aufnehmen. Ja, da ist hinten dran. Yep, genau. Schön. Oh! Der Dice Jaws. Der hat richtig gezogen. Das B haben wir verkackt, aber ich habe doch die schöne linke Seite abdeckt vom Saubersten. Ja, ich habe keine Ahnung, wie dort die Map aufgebaut ist. Oh. Nein, leid, ich muss irgendetwas mit Ah, ich hatte ja Fast Hands. Strange, das funktioniert aber nicht so gut, finde ich. Das Zeug wird gleich aber nicht so schnell geschossen. Da unten wäre das B, oder was? Ja, da ist ein Kollege etwas am Decken, da hinten sind sie auch. Ah, da ist auch ein Kollege. Sie haben aber eine Drohne da oben, glaube ich, oder auch mal K. Kann ich nicht raufgumpen, gut. Dort kann man seitlich durch. Dort hinten war einer gewesen. Schön, der Kollege hat ihn genommen, oder? Ja. Sauber, das ist noch Teamwork. Oh, unten ist ein Sniper. Oh, das spielt gar nicht. Nein, leer geschossen. Also, ich glaube, der Kollege hat es genommen. Nein, ich hab's gewusst. Scheiße, ich muss unbedingt hure Flak Jacket montieren. Weißt du, wo ist der mühsame Typ? Hey? Jetzt haben wir wieder die gleiche Situation, ja. Eben, sie nehmen jetzt gerade an, genau. Wir sind jetzt langsam für zum B zu kommen. Ja, wobei, mal, schau, jetzt ist es weg. Also, jetzt haben sie Counter, easy. Jetzt kommen sie eventuell von da unten, oder? Oder hier zwischendurch. Nein. Mal, dort ist einer gekommen. Aber too late for me. Jetzt bin ich hinten beim A. Oh. Also mit dem Aiming können wir gar nicht her. Bam, badam. Scorpion habe ich aber wirklich gern. Vor allem bin ich da schnell mit der. Ey, der Typ mit seinem Flak-Jacketli. Ja, so schnell kann es gehen. Durchs Wasser kann man auch. Finde ich stylisch. Weißt du, ich kann es aber nicht verstehen, wenn ich so Zeug überlebe. Muss ich ganz ehrlich sein, weil so leid, wenn ich hier schiesse und alles zusammen. Wo ist der Typ? Oh, von hinten auch, ja. Nein, ja, das war klar gewesen. Mit so einem huren Fish-Aiming bringst du echt. Ah, schön, ein Spawn-Kill. Securing Bravo. Ja, aber jetzt sind wir da einfach ein bisschen auf der Scheißseite, oder wie soll ich das sagen? Hey Mann, dass der Typ hure Flak-Jacket alles hier Zeug montiert hat, ist. Oh! Hä? Irgendwie bin ich jetzt hier nicht ganz so intelligent vorgegangen. Hostile UAV above. Und ihr seht, sobald es nicht so gut läuft, hat man gerade den Anschiss. Aber so läuft es in diesem Game. Schön, random einen killed. Kleiner Assist. Da ist der Sniper immer noch am Weg. Oh! Was, jetzt hat mich der Gegner gar nicht gesehen. Ich muss da unbedingt weg. Ich muss unbedingt weg und einen anderen Weg einschlagen. Einfach nicht, dass sie mich hier gerade überraschen. Die Frage ist, ob sie die Drohne immer noch da oben haben. Offensichtlich nicht. Oder der hat nicht gut geschaut. Jetzt hoffentlich laufe ich dem nicht gerade wieder in die Arme. Mal, da hinten ist der Bursch. Schade, schade, ich habe nichts mehr zum Werfen und so. Das ist ein richtig Leiden. Schön, schön am Boden gewartet, danke. Jetzt werden die sicher vermehrt von dieser Seite kommen. Nein! Der Helpless Timmy. Hostile counter UAV. Was der immer so tut, Jumpshotten. Ja, und ich habe natürlich auch kein Ghost Class dabei, das ist immer super, ja. Und schon wieder drauf, ja. So kann es gehen. Ah, ich bin gar nicht der, der 7:10 hat, das ist ja gut. So. Ja, und was geht bei euch so? Wow, ein KSG. Securing Alpha. Hier der Oberskiller raushängen mit der. Achtung jetzt. Sie sind eh da. Hostile orbital. Nein, das war nichts, oder? Securing A. Jetzt haben sie noch den V-Sat. Alpha secure. So. Der hure Flak-Jacket-Typ. Nein, das ist immer der, der herliegt, weißt du? Ja, gut. Time's almost up. Was willst du machen? Hostile Jetzt haben sie noch das Dröhneli. Ja, die werden jetzt richtig durchbeisten. Aber wir verteidigen noch und wir sind gar nicht so leid dabei. Ah, und ich bin hure planlos. Ja, das ist unschön. Das ist unschön. Aber wir sind vorne. Hey, nein, es ist so himmeltraurig. Und vor allem werden wir hier mit Counter-UAVs zugespammt. Und ich bin ein bisschen hier der Hans Guck in die Luft. Ja. Schön. Amu. Well fought. Hä? Ready for the Ah, nein, beim Gegnerteam sind Leute rausgegangen. Nein, mir ist ja auch schon einer weniger dran. Ja, also, ja, was soll ich sagen? Die Map gefällt mir nicht so, weil es mir nicht so gut läuft. Halftime. Wohl eher, weil sie fast ein bisschen dazu verleitet, dass man nachher spawn gekillt wird. Weil man ist extrem nah beieinander. Hä? Securing. Mal schnell schauen, was die Giel jetzt das dritte hoch hier können anrichten. Be advised. Hostile Oh. UAV is online. So, also, jetzt hätten wir hier mal einen. Ich muss schnell ein bisschen chillen, sorry. So, Securing Bravo. Jetzt kommt sicher der eine von hinten. Wir können es ja. Oh nein, von vorne. Schön, hat das noch gelangt. Bravo locked down. Ich versuche jetzt hier von hinten ein bisschen reinzuschiessen. Yep. UAV on. So, jetzt hat ich auch mal ein Dröhneli. Nein, und der andere. Bodenlicker Crew. Gut, ich bin dort vorher am Boden gelegen. Das ist aber schon geil, wie man immer über das flucht, was man selber auch macht. Helpless Timmy ist strange. Irgendetwas ist da ganz komisch. Keine Hitmarker ist ganz speziell. Oh, nein. Weißt du, wieso immer geht nachladen? Hostile UAV incoming. Also, ich sehe Drohnen am Start, das heisst aufpassen wieder mal. Wir sind hier komplett verteilt, oder? Ja, und sie ziehen auf C. Oh, sie ziehen auf C, die Gielen. Ja. Hostile counter UAV. Ah, shit, ich hab schon gehofft, irgendwie ein Quad oder was auch immer für ein Riesentier da rauszulassen. Nein, ich bin noch gerade ein bisschen orientierungslos zwischendurch. Bravo. So. Securing Bravo. Nein! Nein! Come on, ja eben, wegen einem Schuss. B secure. Ah, ich Schön. hasse. Oh, hast du gehört, der Timmy? Ah, ich hasse das. Was hasst du, wenn du spawn killed wirst? Das kann ich eben auch. Oh, oben kann man auch sein. Ah, das ist good to know. Losing Bravo. Das wollen wir natürlich nicht. Ah, nein, nicht Oh. Mann, das Siech. Flak Jacket ist too strong, weißt du, ganz ehrlich. Nein, er ist nicht too strong, das ist schon gut. Ich bin nur am Grennen, weil ich selber nie drin habe. Und weil ich so hure scheiße bin. Radar down. Gut, aber der Vorteil ist, wir bringen das Baby heim. Securing Charlie. Ja, dort oben kommt einer, jetzt kommt er sicher gerade ein C4 zu fliegen. Charlie locked. Nein. Aber ich konnte ein bisschen Verwirrung sorgen mit meinem C4, genau. Ah, das ist da, wo man oben durch kann, genau. Losing Alpha. Sie sind hier am Ziehen. Achtung, ich bin jetzt einfach mal so frech. Oben wäre einer gewesen. Securing B. Eventuell von hinten. Yeah. Ja, da kommt sicher einer jetzt gerade durch. UAV on standby. Nein, das kann es nicht sein. So ein bisschen. Ja, gut, B23. Friendly UAV inbound. Also, da oben drauf ist noch gut. Achtung, einer kommt von da. Hey, willst du mich verarschen, Mann? Willst du mich du wirklich verarschen? Ja gut, mal der Typ hat gutes Aiming, nicht so wie ich. Ja. We lost Bravo. Easy. Losing C. Ist gut, dass nicht fertig ist. Securing Bravo. Be advised, hostile counter UAV is online. Ach, leck mich doch am Arsch, du Fotze. Meine sick die meine Scheiße. Ja, ich laufe nur noch rein zum Sterben, weil es ist wieder mal ein Game, wo ich eigentlich komplett drauf schieße und kurz davor bin, mir mit C4 selber die ganze Zeit die Luft zu jagen. Ja, aber den nehme ich vorher noch. Jetzt bin ich eh grad tot, ja, genau. Hey, das ist echt eine mühsame Map, aber sicher auch eine schnelle, voller Action. Ja. Ja, genau. Der Typ ist gut. Der Typ ist wirklich gut. Jetzt verlieren wir hier noch. Ja. Easy. Bei so hohen Schussskills. Wow. Gott im Himmel. Gut, dem ist das eh so lang wie breit. Und wir eigentlich auch. Be advised, hostile counter UAV is online. It's too close. Push back. Was heisst da too close? Ist ein bisschen zu früh abgelassen, hä? Ja. Easy, Jungs. Ihr kennt's. Ja, die Map ist voll scheiße. Und da habe ich eigentlich keinen Bock mehr, meine Zeit weiter mit dem Dreck zu verschwenden. Diese zwei Maps werde ich auch nicht zeigen. Jetzt schon wieder genug für ein Zeitchen. Kommt aber gerne mit anderen Games wieder zurück. Ja, macht's gut. Tschüss zusammen.